Schön, dass du da bist und herzlich willkommen zu dieser kurzen 5-Minuten-Meditation für mehr Selbstliebe. Wenn du magst, mach es dir bequem im Sitzen oder Liegen, während du in dieser Meditation ankommst. Beginne damit, einmal tief einzuatmen. Und mit dem Ausatmen einfach loszulassen, was dich gerade beschäftigt, um dich ganz auf diese Meditation einzulassen. Mach dir bewusst, dass du diese 5 Minuten für mehr Selbstliebe hast und dir nimmst. Mache dir bewusst, dass es ein Zeichen von Selbstliebe ist, dir diese 5 Minuten zu nehmen für diese Meditation. Denn oft übersehen wir die Selbstliebe, die wir schon in uns spüren. Wir denken, etwas würde fehlen. Dabei ist die Selbstliebe schon da. Vielleicht geht es einfach mehr darum, zu schauen, was sie braucht, um weiter zu wachsen, um noch größer und stärker zu werden. Und wenn deine Selbstliebe eine Pflanze wäre, welche wäre sie? Du kannst einfach wahrnehmen, was in deiner Vorstellung von ganz alleine auftaucht. Und das, was sich zeigt, ist genau das Richtige für dich jetzt. Dann kannst du, wenn du magst, dir vorstellen, wie diese Pflanze alles bekommt und hat, was sie braucht, um weiter zu wachsen. Wie ihr Wasser und Nährstoffe zufließen. Sie es über die Wurzeln aufnimmt. Und mit allem, was geschieht, kannst du mehr und mehr das Gefühl von Selbstliebe in dir erlauben. Wie ein helles Licht, was beginnt, in deinen Körper hinein zu fließen. Und an all die Orte zu gehen, wo mehr Selbstliebe gebraucht wird. Mit Mitgefühl und Verständnis für all die Gedanken, all die Situationen, in denen du dich selbst vielleicht bisher abgelehnt hast. So, dass ähnlich wie aus einem Eisblock, wenn er schmilzt, Wasser werden kann. Immer mehr Selbstablehnung sich verwandelt in Selbstliebe. Dadurch, dass immer mehr Licht und immer mehr Liebe beginnt, in dich hinein zu fließen. Und auch gleichzeitig dadurch, dass die Pflanze deiner Selbstliebe all das bekommt, was sie braucht, um zu wachsen und zu gedeihen. Und dann nimm dir noch einen Moment. Und dann nimm dir noch einen Moment. Während du vielleicht zurück in den Alltag kehrst. Schön, dass du da bist und schön, dass es dich gibt.